Herzlich Willkommen bei Schulz Garten und Landschaftsbau, Ihrem Experten für Landschafts- und Gartengestaltung an der schönen Nordseeküste. Seit über 20 Jahren ist unser Familienbetrieb Ihr Ansprechpartner für alles rund um Gartenpflege, Landschaftsbau und Sanierungsarbeiten. Zu unseren Leistungen gehören unter anderem Garten-, Neu- und Umgestaltungen, Kellersanierungen, Treppen- und Terrassenbau, sowie Pflaster- und Winterdienstarbeiten. Ob privat oder gewerblich, unser Team unterstützt Sie gerne. Qualität und Kreativität stehen für uns an oberster Stelle. Schulz Garten und Landschaftsbau – wir freuen uns auf Ihren Auftrag. . . . . . . Vielen Dank.